Hallo aus Portugal. Irgendwo da hinten ist sie, die Rennstrecke in Portimão. Wir sind hier mit dem Golf GTI TCR. Was will ich heute mit euch machen? Ich will euch erklären, ob sich die Rennversion des Golf GTI mit 290 PS lohnt. Ich will mit euch darüber sprechen, warum ihr mit diesem Auto hier am Burger King Parkplatz beim GTI-Treffen natürlich die Könige seid. Ich habe es euch schon vorgestellt. Golf GTI TCR 290 PS Tornado Rot Sonderedition, die schnellste seit dem Club Sport S, der auf 400 Stück limitiert war. Naja, okay, ich habe euch das Auto im Review relativ ausführlich vorgestellt, aber für manche ist es ja vielleicht zu lang, deshalb habe ich mir gedacht, Parkplatz hier, kein Burger King, aber trotzdem vielleicht die Gelegenheit, euch mal ein bisschen den Sound vom Auto zu zeigen, den Launch Control Start, ja, beim Wegfahren, beim Kommen, im Stand, im Tunnel vielleicht, Beschleunigung, so ein paar, naja, weiß auch nicht, interessante Videos eben. So, der Motor ist aus, wir sind am besagten Burger King Parkplatz und ich will euch jetzt mal den Launch Control Start zeigen. Ist eigentlich gar nicht so schwer, weil was macht man? Man macht erstmal den Motor an, dann muss man hier das ESC 7 Sekunden lang sind es, glaube ich, drücken. Erst ist es eingeschränkt, dann deaktiviert, dann schalten wir auf D, dreht mit dem linken Fuß die Bremse und gleichzeitig mit dem rechten das Gas durch, gehen dann irgendwann von der Bremse runter. Ja, und so sieht es dann aus. Ja, in die eine Richtung, jetzt machen wir es nochmal in die andere. Dürfen wir hier nicht so oft machen, sonst verscheuchen uns die Portugiesen oder die Polizei kommt. Ich bin schon ganz nervös, aber ja, das ist es. Die Drehzahl wird total hoch gehalten. Wir fahren mit durchdrehenden Reifen durch, dass ihr das auch mal von innen seht. Ja, und einfach weil der Sound im Innenraum manchmal anders rüberkommt als außen, werde ich für euch den GTI TCR jetzt nochmal anmachen und im Leerlauf auf dem Sportmodus ein bisschen Gas geben. Da hört ihr ein schönes Zwischengas probbeln. Ich bin jetzt auch gleich leise. Ja. Das ist schon ein toller Sound. Dann gibt es eben nur noch zu erfahren, wie die Akrapovic-Auspuffanlage ankommt. Aber ansonsten gefällt mir das schon echt richtig gut.
Wenn ihr mehr bzw. alles, vielleicht sogar das meiste, keine Ahnung, über dieses Auto hier wissen wollt, dann bleibt gerne dran. Schaut vorbei bei YouTube, bei Facebook, bei Instagram, ihr wisst's.